Servus allen und willkommen zu einem neuen Video von mir. Ja, heute stelle ich einmal meinen Traktor vor, einen 650er Plus, schwarz-weiß. Der wird erst richtig schön hergekriegt, restauriert, neu lackiert, ein Grundstein, Motorblock, Getriebe, alles neu. Also neu lackieren halt, neu abdichten. Das ist dann mein Plan für nächstes Jahr. Bald einmal kommt nur 15er zum Restaurieren und da mache ich auch ein paar Videos. Ja, und den wollte ich euch einmal vorstellen. Ja, 650er Plus, 4 Zylinder, 50 PS, 4-Takter. Ja, eigentlich ein schöner Traktor. Aufkleber darf natürlich nicht fehlen. Ganz wichtig. Dann hinten dran ein Steyrer Hamster Ladewagen. Bei dem gehört ein neuer Seilzug an, der ist mir gerissen. Zwar der Seil da. Bei dem Heavy sieht man eh, der ist da angerissen. Ja. So, jetzt darf man sagen, starten wir die Gaudi mal an. Machen wir einen Soundcheck. Okay. So. So. Die Scheiben ist noch bei mir daheim. Die hat noch gemacht. So. Das ist auch noch der andere. Es gibt verschiedene. Einer, das ist wie beim T4er, das ist wie beim 18er so ähnlich. Der Handgas. Zum Einstellen, ja. Es gibt auch 50er Plus, die haben auch nur da wie so einen Zug. Also da hier bei einem gibt es auch welche. Ich habe es auch so. Mir taugt das eigentlich auch. Da müssen wir mal vorklären. So, da rennt der Gute. Warte mal auf, da die Gute haben. Dumm.
Gang aus, ja, Handbremsen. Ja. Geht wie Sau, wirklich, ich liebe 650er Plus. Eine von den geilsten Steirer, was gemacht worden sind. Generell die Plus-Serie, ich liebe sie. Ja. Vorhin habe ich dran 80 Kilo Gewichte, also 40 und 40. War originale Steirergewichte. Boah. Oh, dann wollte ich euch so vorstellen. Dann, servus Leideln.